Und damit sind wir jetzt bei 93 Prozent. Viel haben wir nimmer. Pass auf, der möcht wieder irgendwo uff. Da oben, nicht gut. Mann, da ist besser. Oh. Und dann springen wir jetzt. Ja, nach hinten, oder? Der bockt das. Ja, ich glaub, da unten ist besser. Die werden wahrscheinlich gleich wieder kommen, oder? Die Fledermäus. Nein. Ja, der muss um. Ja, was sagen wir denn? Da nicht um mich. Da gehen wir hinten. Innen drin? Nein. Ich glaub eher raus, oder? Was sagt denn? Nach oben? Oder möchte wieder nach unten? Scheiße, das ist die Frage. Ja, ich schalte mal nach oben. Geht das? Was haben wir da? Also, die Quelle des Lebens. Brauch ich gar nicht. Ja, ein paar Fledermäus. Au! Die kommen, um mich zu plagen. Der fix. Au! Die beißt mich tot. Hau ab. Das ist die Frage. Ja, rückwärts, oder? Wie weit lauf ich denn da? Ja gut, do sin mer schun mal. Jetzt bloß net abstürzen, gell? Nein, oh Gott. So ist es nicht geschehen. Dieser depperte Prinz. Ach so, do rum sin mer. Hab mer net den weiten Weg gehabt? Ja, bei der Prinz, an der Mauer entlang. Und do sin mer. Kakulukia. Farah, nein! Ja, Burm, den Dolch, die Zeit hab ich wieder. Jawohl, geht das. Ja, kann die Gegner zum Glück kein Problem mehr, gell? Ja, wir mögen noch. Und retten. Jetzt sin mer zumindest mal konkurrenzfähig. Okay, fix. Nerven mich wieder. Vorsicht, Trick 17. Ja, ja, mir is grad treffe, gell? Scheiße. Nein, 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 das ist auch nicht passiert. Do hab ich grad die getroffe, gell, die Deppen. Den ich abwehren schun. Ja, Burm. Verteidigen is zwecklos. Ja, macht er nix, hä? Gut, eben nix. Gut, erledigt, hä? Ja, diese Deppen kennen nur so abwehren, schön. Geht das? Ja, ich bin jetzt am Überlegen, aber triff nicht, gell? Weil der abwehren. Du nimmer, Mann. Genau. Nein, Mann, speichert. Gut. Beim nächsten Mal fangen wir hier an. Kämpfte ich und tötete zahllose Bei 95 Prozent muss speichern. Ehre und Ruhm gebührten mir. Aber obwohl ich focht, bis der Wüstensand rot von Blut war, konnte ich den Tod nicht besiegen. Nein. Nein. Das Mädchen ist unwichtig. Gebt mir den Dolch und ich gebe euch Macht. Ewiges Leben wird euch gehören. Ewiges Leben? Wenn die, die ich liebte, durch meine Schuld starben? Ich wähle den Tod. Habt keine Furcht. Dies hier gehört euch. Der Dolch der Zeit. Aber er liegt sicher in der Schatzkammer meines Vaters. Wie? Viele Leute denken, Zeit sei wie ein Fluss, der sanft und sicher in eine Richtung fließt. Ich aber habe das Antlitz der Zeit gesehen und ich sage euch, sie haben Unrecht. Zeit ist wie ein Ozean im Sturm. Ihr werdet fragen, wer ich bin und warum ich so spreche. Setzt euch, und ich werde euch ein Märchen erzählen, wie ihr es noch nie gehört habt. Wisset zuerst, dass ich der Sohn Shahraman. Deshalb bin ich hier. Um euch und euren Vater zu bewegen, diesen treulosen Wesir einzukerkern, bevor er euch verrät und uns allen Verderben bringt. Sein Signal ist ein brennender Pfeil. Kommt ihm zuvor, und die Armee meines Vaters wird wissen, dass der Verräter entlarvt wurde. Sie werden umkehren. Ein tolles Märchen, ja. Doch ich kenne die wahre Geschichte. Ein Soldat auf der Suche nach Ruhm drang ein in die Gemächer der Tochter des Maharajas und wurde getötet von mir. Euer Hoheit, zu eurer eigenen Sicherheit solltet ihr fliehen. Ja, Buam, ich kümmere mich um den Eindringling. Matrudewa te mampagi. Was sagt er? Au! Hat ja kein Spiel, hä? Was für ein Zauber ist das? Hört auf damit! Prinzessin, er kam, um euch zu entführen. Ihr traut ihm noch nicht. Er wird euch betrügen. Alles wird geschehen, wie ich es vorhersagte. Wie einfallsreich. Vergesst nicht, er ist ein Rassenschande. Ich hab euch die Wahrheit erzählt. Es ist geschehen. Ich meine, es wird geschehen. Muss ich ihn treffen? Nein. Ja, kumm her, du lästiger Deiwel. Jawohl. Ja, Mann, was ist das denn, Eure Ausführungen sind sehr amüsant. Matrudewa te mampahi. Lasst ihn zu meinem Vater bringen. Er möge urteilen. Wesir, ich befahl aufzuhören. Verweigert ihr den Gehorsam? Ich habe schon zu lange die Befehle eines greisen Narren und eines Kindes befolgt. Euer Vater war in der Jugend ein großer Krieger. Zumindest sollte das die Welt glauben. Eine Schande, dass ein Sohn nicht nach ihm kommt. Hör auf, da wieder ein bisschen lästig, ey. Vielleicht sind sich Vater und Sohn doch ähnlich. Es scheint, als teilten sie. Glaubt ihr wirklich, ihr könntet mich besiegen? Oh. Vorsicht! Überanstreng dich nicht. Den kann ich höchstens, oder schon? Mein Gott, dieser Großvater. Ich glaub, den sollten sie nicht einkerkern, sondern ins Altersheim stecken. Wo sie besser aufgehoben. Ja, Mann, voll um. Ja, das, Mann, hast du. Noch nicht. Ja, vielleicht erwischt der Herzinfarkt. Und so endet es. Was wird der Maharaja fühlen, wenn die eigene Tochter vom Sohn seines Feindes erschlagen wurde? Wünscht ihr, dass ich der Prinzessin etwas ausrichte, bevor ich sie töte? Vielleicht ein paar Worte der Liebe? Ja, jetzt kommt der Meister persönlich, oder wie? Ja, Mann, wie schaut denn aus? Ist eingeschlafen? Ich war unsterblich. Beinahe. Dann ist es wahr. Er ist der Verräter. Nehmt dies. Bringt es zurück in die Schatzkammer eures Vaters. Bewacht es gut. Ich schulde euch Dank. Aber warum habt ihr so eine unglaubliche Geschichte erfunden? Haltet ihr mich für ein Kind, das solch einen Unsinn glaubt? Ich sagte, ich schulde euch Dank. Ihr verlangt zu viel. Unglaubliche Geschichte erfunden. Haltet ihr mich für ein Kind, das solch einen Unsinn glaubt? Ihr habt recht. Es war nur ein Märchen. Wartet. Ich kenne nicht mal eure Namen. Nennt mich einfach Kakolokiam.